Ha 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 ha, alter Schwede. Grip ohne Ente, tubeless. Wie wir haben ein neues Auto. Hubsa. Hallo und herzlich willkommen im Traypark Klinovets. Hey, was ist hier ein Horrorclown? AXS Cup für uns der erste 2019. Wetter ist auch viel besser als letztes Jahr. Kann eigentlich nicht schief gehen. Feuer frei, Bieber Power. Und Peng Peng für die Cowboys. Falko, zeig uns mal deine geilen Boots. Grip ohne Ente, tubeless. Alles klar. Nicht schön, aber selten. So sieht's aus. Moinsen. Geh direkt weiter hier. Und dann geht's auf zum... Spring Break. Zum Drag Walk. Zum Drag Walk, Junge. Hallo Manners. Drag Walk. So macht Daniel Spaß. Die Aussicht. Gibt's noch ein paar Kandidaten, denen geht's noch nicht so gut heute. Kommt noch. Ja, let's rocken. ... Auf dem tut. Genau. Toll stein Pow, Falko, was sagst du? Ja, ganz schön ruppig. Die Jungs haben gut geballt. So, ich habe die Startnummer 327. Falko, 329. Wer ist dazwischen? Wir sind gespannt. Seid ihr bereit? Auf gehts, erster Lauf, ganz entspannt. Falko macht noch die Haare schön. Ach, schon sonst. Sonst habe ich sie im Gesicht. Let's go. Let's go. Are you listening? Was macht schon mit der Bock, Alter? Was für ein Riesendinger. Das geht schon wieder ab. Was für ein Riesendinger. Woa, Alter. Da kriegst du einen ganz schön Zahntopf. oh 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 dritte abfahrt im training und da wird erstmal sich abgekühlt vom feinsten Feuer frei komm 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 scheiße kannst du mir mal helfen danke fucking hell alles klar danke dir mein guter Hubsa erster trainingstag ist gelaufen jetzt wird ihr euch snackt guckt euch das an hier Bier kippen unrasiert warte warte okay wir haben ein neues Auto ja kommt noch einer wir haben hier noch Platz ja alle mit bei geh noch ein Stück geh noch ein Stück guten Morgen samstermorgen flichttraining wir sind noch ein bisschen müde aber es läuft das Wetter ist top kann los gehen kühlen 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 Nein, schneller als gestern! Trotz Alkohol! Hallo! Es ist warm! Sieht ihr von uns vorbei? Wir schwitzen noch. Ich habe mich aufs Maul gepackt. Falco hat auch rumgeeiert. Also morgen kann es noch besser werden. Und wir gucken jetzt mal, was die anderen so treiben. Klebsack! Kommst du, los! Kletterhaini, kriegst du das hin? Kletterhaini, blöder Live-Job! Da ist ein schöner Öffner. Scharpeln die Torräder. So, der Falco hat schöne Nudeln gekocht. So, wir chillen heute Abend. Es gibt kein Alkohol mehr. Und dann sind wir fit für morgen. Stimmt's? Nein! Schönen guten Morgen! Der Sonntag begrüßt uns. Nicht gerade freundlich. Eigentlich könnten wir langsam noch mal zum Training aufbrechen, aber irgendwie hat gerade keiner gepackt. So, nochmal einen schönen Trainingslauf zum Sonntag bei bestem Wetter. Es ist gar nicht so, dass uns das ankotzt. Noch sind wir sauber. Woah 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 oho Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Rennlauf ist durch und es lief bescheiden. So ist das beim Racing. Lennor, seid ihr zufrieden? Nein. Das Rennen ist vorbei. Es lief ganz so grandios am Rennsonntag. Ein bisschen mit den Bedingungen zu tun gehabt. Defekt Teufel hat zugeschlagen. Alles Wurst, war trotzdem ein gutes Wochenende. Kommt alle gut nach Hause. Bis dahin. Tschau. Tschüss. Let's go, dad. It's a big spot.